Bei schönsten Sonnenschein sind wir hier im Intercity Hotel. Wir haben uns jetzt, glaube ich, nach wie vielen Jahren gesehen? 10, 20 Jahren wieder, ne? Ja, so, nicht so lange ist das nicht. Nee, aber du hast dich ja gar nicht verändert. Du bist ja noch immer frisch wie früher. Ja, das macht durch die CPAP-Therapie. ja, und Durch Schlafapnoe. dadurch, deswegen sehe ich auch so gut aus. Deswegen sehe ich auch so gut aus. Annegret, wie hat es halt bei deinem Mann denn festgestellt? Er hat geschnarcht und geschnarcht. Und dann hatte ich einen netten Kollegen, der hat gemeint, man könnte mal auf Schlafapnoe untersuchen lassen. Und da war er beim Arzt und dann haben die gesagt, ja, er müsste mit einer Maske schlafen. Was hast du ein Glück, dass du einen netten Kollegen hast. So einen möchte ich auch kennen. Ja, so trifft man sich hier wieder. Und sonst kommst du jetzt mit dem Gerät ganz gut aus. Super, muss ich sagen, einmalig. Also besser, also jetzt kann sie ruhiger schlafen. Ne? Ich schnarche nicht mehr. Ne? Und das Gerät ist, also muss ich sagen, Ein neues Leben für uns. super. Damit wären wir 100. Ja, 120. 120. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Dankeschön. Informier dich mal für deinen Mann. Ja, genau, das werden wir tun. Du informierst dich über Masken. Aber hallo. Jetzt zeige ich dir, Annegret, noch eine Alternative. Ja, danke.